So, wir haben eine Lieferung bekommen. Ein paar Klamotten. Jetzt fahren wir damit. Jetzt erstmal zu mir. Ich habe hier gewohnt. Jetzt wohne ich hier nicht mehr. Der Postbote weiß es nicht und gibt einfach die Pakete jetzt bei meinem Nachbarn ab. Lacht nämlich, dass der Nachbar im Urlaub ist. Und ich will jetzt den Kram hier nicht machen können. Aber zum Glück war er heute da. Er ist nämlich heute aus dem Urlaub wiedergekommen. So, und jetzt fahren wir erstmal zu mir. Da gucken wir, dass wir die ganzen Outfits zusammenstellen. Und dann werden wir die einzelnen Outfits quasi verpacken. Und dann fahren wir durch Berlin und shooten den ganzen Stuff. Das wird ein Riesenspaß. Jetzt den ganzen Bums hochbringen. Und dann wird es sortiert. Mhm. Und dann wird es gefuttert. Trag du Sau! Ach ja, wir können ein Barbecue machen. Digga, du hast das Leichte genommen, ne? Ich stelle mir immer so viel bei Zalando, weil dann kann ich mich so hinstellen. Ach so. Mhm. Ich bestelle mir immer so viel bei Zalando, weil ich finde, eine Waschmaschine ist Wasserverschwendung. Stimmt. Ja. Man verschwendet auch Wasser, genau. Ist unnötig. Und Strom. Was machst du mit deinen Klamotten? Naja, die spende ich dann immer. Finde ich sweet. Ich trage die und dann spende ich. Dominik? Oh, wer zieh das an. Spielen. Das war in deiner Größe da. Und ich dachte mir, ja, ich dachte mir, diese Federrohr für dich, das ist vielleicht so schön, wie es doch. Her body's gold like September. She burns through the night like an ember. And all those things we try forgetting, I remember. But we say we all fine, we all fine. Sunny day dreams and we up now. Vodka lemonade, I serve it up, it goes down. 75 degrees and a dope sound. All you need to live fine, to live fine. A little sunshine, cause she needed. A dose of rainfall in the evening. The waves crash down and we feel them. Say here's to the nights we steal them. And I be running cause I figured out. The more I slow down. And if we fall, let's be strong now. Machen wir diesmal ein schönes Foto. Diesmal, du hast ja alle gesehen, war extrem hässlich. Da, hier hast du. Weil ich finde den eigentlich schön. Ich stehe auf weiße Schuhe sowieso. Das Problem bei weißen Schuhen ist immer, die machen den Fuß immer ein bisschen größer. Das muss man wissen. Da interessieren sich aber mehr die Frauen für. Ich habe schon oft von Frauen gehört, nee, weiße Schuhe, die machen den Fuß so groß. Das ist auch wirklich so. Und ich liebe aber weiße Schuhe, obwohl sie eigentlich mehr Nachteile haben als Vorteile. Werden schnell dreckig, machen den Fuß größer. Ich bin, um die Frage mal zu beantworten, 1,82 Meter groß. Wenn ich morgens aufstehe, sogar 1,83. Und ja was? Digga, wenn ich dann noch Schuhe mit ein bisschen Absatz anziehe, bin ich schon 1,86. Wenn ich dann auf dem Podest stehe, ich kann extrem hoch springen. Der Nick trinkt heute Leggings. Hast du deine Leggings mal gezeigt? Meggins! Eine Meggins. Oh ja, sorry. Ich kann es leider nicht. Meint ihr, es ist ein komisches Bild, wenn ein Typ im Boxershorts im Hintergrund steht, während ein Typ in einer Meggins eine Pirouette macht? Nein. So, das ist hier eine Hose von, was ich glaube, Topman, oder? Ja, ist Topman. Stehe ich mega drauf. Den Schnitt finde ich super. Die Hosen kann ich sowieso mega empfehlen, weil die sind qualitativ echt gut. Und die haben hier an der Seite den Reißverschluss, das habe ich schon mal in einem Vlog erzählt, dass ich da voll drauf stehe, weil kann man jeden Schuh zu anziehen.
Genau, und er strippt gerne, hat er davon erzählt, ist halt optimal. Nee, optimal wäre da, wenn der weiß, wie schön so einmal ein bisschen, nee, so einmal so rum, so weißt du, so. Und dann so hinten weg. Wir wissen genau, wie es funktioniert. War einstimmig dafür. So, zum Thema. Wir haben darüber geredet, was wäre, wenn jetzt eine Frau von dir einfach sagen würde, so, hey, guck mal. Ich habe doch gerade die Antwort gegeben. Nein, nein, aber ich wollte noch mal ernst mit dir drüber reden, weil... Geil. Die Antwort war auch ernst. Der Stoff ist geil, oder? Ja, bin ich auch so ein bisschen... das ist so ein bisschen aufgerauter. Und ein bisschen... Das war voll soft. Soft. Hier ist es auch. Soft ist mein Ding. Komm hoch. Ja? Bäume wachsen nicht auf Zeit. Was auch ich fahre. Du sitzt hier. Ich fahre. Wenn im Loch das aus. And I'll be running cause I figured out. The more I slow down, the less I get out. And if we fall, let's be strong now. Moving along, we don't mind, we don't mind. All the good comes in waves. I buy my time by the ocean. And at night, I'm awake. Das war erst 4? Oder war es 5? Wir sind, egal ob das das vierte oder das fünfte war, wir sind sauschnell. Wir sind wirklich sauschnell. Wir sind heute im wunderschönen Prenzlauer Berg. Das ist auch der Bezirk, in dem ich wohne. Deswegen finde ich ihn noch viel schöner. Bekannt ist dieser Bezirk irgendwie so ein bisschen für die zugezogenen Schwaben und für die ganz vielen Menschen mit ganz vielen Kindern und so ein bisschen alternativ und sehr künstlerisch. Und natürlich auch für die echt schönen Straßen. Wir haben uns heute hier vorgenommen, die Zalando-Kampagne zu shooten. Und wir sind auch relativ gut vorangekommen bisher. Macht ultra viel Spaß, wir haben super viel Glück mit dem Licht. Und haben mittlerweile auch schon 5 von 10 Outfits geshootet. Ich habe jetzt gerade Outfit Nummer 10 an. Ich habe jetzt gerade Outfit Nummer 6. So. Und wir freuen uns auf die letzten 5 Durchgänge und ging auf jeden Fall viel schneller als geplant. Was kann ich sonst noch sagen? Und ey, das Wetter ist mega schön. All the good comes in waves. I buy my time by the ocean. And at night I'm awake to feel the wake of your motion. And I want something that's feeling alright. Blue scanning but still. Wir schuppen gar nicht. Ich muss aus hier den Socken so abrollen. Das ist ein ekelhaftes Gefühl und das ist eher. Übrigens, wenn man jetzt hier auf den See guckt, also sind wir schon fertig. Ich bin schon fertig. Aber auch, dass man sieht, dass ich angeschnallt bin, ne? Sieht man ja. Comes in waves. I buy my time by the ocean. And at night, I'm awake.